Wenn man jetzt zum Beispiel am Tisch hockt im Restaurant und dann, dass die Kellner irgendwie sagen, ja, was möchte er? Hallo, ich hocke gerade dort, man kann mit mir reden. Dass man über uns quasi keine Witze machen kann, das ist mir total neu. Wir haben quasi so viel Lebenserfahrung wegen unserer Einschränkung. Unsere Geschichten sind Witze in sich manchmal. Der beste Witz, den ich immer brauche, wenn ich eine neue Person kennenlerne oder versuche einzusprechen, sage ich immer, Tentakel, grüß dich. Dass Menschen mit einer Einschränkung keinen Sex haben, das wäre mir völlig neu. Sexualität ist unter den Menschen mit Einschränkungen sehr ein grosses Thema. Zumal braucht es ja mehr Zeit, auf eine Person einzugehen, die eine Einschränkung hat. Aber auch, wenn die Person jetzt einen Freund oder eine Freundin hat, muss die Partner oder Partnerin auch zum Beispiel wissen, auf was sie sich einlässt. Zu dieser Einstellung, wir entsprechen nicht gerade der Norm, habe ich eine Frage. Was ist heutzutage die Norm? Dass die Leute mit einer Einschränkung nicht in die Schule können, kann ich mich selber als Beispiel nehmen. Ich habe mehrere Schulformen erlebt, unter anderem auch eine öffentliche Schule. Da hat man den gleichen Druck. Da wird man auch gemobbt, auch unsere Menschen mit Einschränkungen, weil wir sind eine Gesellschaft und da gehört halt leider auch Mobbing dazu. Dass Menschen mit einer Einschränkung nicht arbeiten können, das ist das Problem von der Gesellschaft, weil man muss halt auch auf die Personen eingehen. Jeder macht das, was er kann, in seiner Zeit, die er braucht. Man muss keine Angst haben vor uns. Wir sind keine Horrorfiguren. Wir sind normale Personen mit normalem Gefühl. Wir sind genau gleich wie du.